Ja, du hast doch ja heute bei dem Kongress über Bilderberger gesprochen. Beobachtest du die Szene schon länger? Ja, also ich habe damit angefangen 2008 und 2009 und habe 2009 ein Buch dazu herausgebracht, Drahtzieher der Macht, wo ich mich versucht habe, dieser Konferenz zu nähern. Ich war auch vor Ort bei einer Konferenz, habe versucht, dort Kontakt zu bekommen und auch hineinzukommen. Es ist zwar bekannt, dass das schwierig ist oder gar nicht geht, aber ich wollte es mal wirklich auch konkret ausprobieren, um dann eben auch darüber berichten zu können, wie das dann vor Ort abläuft. Und wie waren deine Erkenntnisse davon? Naja, das war schon eine sehr unheimliche Veranstaltung. Man muss sich ja vorstellen, 100 bis 150 globale Spitzenleader aus dem Bereich Politik, Geheimdienste, Wirtschaft, Banken und Militär bis hinauf zum NATO-Generalsekretär schotten sich 3 Tage komplett ab, um unter Ausschluss, totalem Ausschluss der Öffentlichkeit, ich sag mal, zu kungeln. Und dafür wenden sie höchste Sicherheitsvorkehrungen an, also auch unter militärischen Aspekten. Sie wählen exponierte Orte, an die man sonst nicht hinkommt. In diesem Fall, wo ich war, in Griechenland, eine Halbinsel, die nur über eine Straße erreichbar war, auf dem Landweg. Das wird komplett abgeriegelt, auch von See her abgeriegelt. Und da kommt keiner ran, keine Maus kommt dort rein und raus. Und da kann man sich ja vorstellen, dass es hier um sehr brisante Themen gehen muss. Und das, denke ich, ist auch der Fall. Aber so direkt ist nichts nach außen gedrungen dann im Endeffekt, was dann da war vor Ort, dass man was mitgekriegt hat? Nein, direkt ist es unmöglich, weil die sich wirklich unter Quarantäne halten. Aber man kann natürlich verschiedene Beobachtungen machen, was nach den Konferenzen passiert. Und diesen Tipp hat mir auch ein Hoteldirektor gegeben, in dessen Luxushotel diese Bilderberger mal getagt haben. Der hat mir gesagt, du musst in den Tagen und Wochen danach in die Zeitung schauen, wer was wird. Denn die Teilnehmerlisten sind bekannt, die kann man bekommen. Werden zwar nicht groß veröffentlicht, aber man kann sie bekommen. Und wenn man dann nachschaut, was in den nächsten Wochen und Monaten in der Politik, in der Wirtschaft und so weiter passiert, dann kann man sozusagen eine Ahnung davon bekommen, was da wirklich abläuft und welche Einflüsse ausgeübt werden. Sämtliche oder fast sämtliche deutschen Bundeskanzler, bevor sie Bundeskanzler wurden, erstmal auf den Bilderberger Konferenzen antreten mussten und angetreten sind. Aber auch andere, wie zum Beispiel große Konzernchefs, bevor sie eine neue Ebene erreicht haben im Konzern oder ganz an die Spitze aufgestiegen sind, waren vorher bei der Bilderberger Konferenz. Also entweder ist das ein unglaublich begnadeter Talentschuppen, ja, dass sie so einen großen Riecher haben für die kommenden Führer, egal ob jetzt wirtschaftlich oder politisch, oder da werden wirklich Entscheidungen getroffen. Und ich kann nur sagen, dass so viele Leute nach den Bilderberger Konferenzen Karriere gemacht haben, politisch, wirtschaftlich, das kann eigentlich kein Zufall mehr sein. Und ist deine Meinung dann darüber, dass die danach so regelrecht vergattert werden, dass sie darüber was sagen dürfen? Und wenn sie was sagen würden, hätten sie ein Problem? Auf jeden Fall, die dürfen überhaupt nichts sagen. Ich habe ja auch dann einfach den ganz direkten Weg beschritten. Ich habe praktisch eine Umfrage gemacht unter diesen Bilderbergern, den Deutschen. Das sind ungefähr 50 oder 60, die dort in den letzten 20 Jahren oder so zu Gast waren. Ich habe jedem einen Fragebogen geschickt und schön ein Buch geführt, wer geantwortet hat, wer nicht, wen ich nochmal anschreiben muss und so weiter. Und es war unisono so, dass alle total abgeblockt haben, keine Auskünfte gegeben haben. Ja. Und daran sieht man also, dass die halten dicht. Und wahrscheinlich dann auch, ich sag mal, dementsprechend Angst haben, wenn sie irgendwas sagen. Oder man kennt halt die Leiche im Keller. Mir wurde mal gesagt, jetzt gerade letztens, dass die bei den ganzen Untersuchungsausschüssen und so, dass die alle in Anführungsstrichen eine Leiche im Keller hat, die man weiß. Und wenn die halt unbequem werden, wird die einfach gezogen, so nach dem Motto. Die Beobachtung, die kann man ja ganz häufig machen, tatsächlich. Also bei unseren politischen Eliten, da wird dann einfach der Stecker gezogen. Wer hat denn eigentlich die Doktorarbeit von Freiherr von zu Guttenberg auffliegen lassen? Und warum? Ich bin sicher, dass bestimmte Kreise wussten, dass die Doktorarbeit abgeschrieben ist. Ja? Und die Frage ist, wann fliegt das auf, warum? Und ich denke, ganz viele von unseren politischen Größen haben solche, sage ich mal, Sollbruchstellen, ja, wo man dann den Stecker ziehen kann oder solche Notventile, wo man der Person die Luft rauslassen kann. Ja.
Aber im Endeffekt sind sie doch selbst dran schuld. Würden sie authentisch leben oder so, dann würde die Leiche auch nicht stören, wenn ich offen lebe, weil ich kann ja nur erpresst werden, wenn ich vor was Angst habe, oder? Na klar sind die selber schuld. Sie sind einen Pakt, ich sag mal jetzt populär oder aber grob formuliert, sie sind einen Pakt mit dem Teufel eingegangen, das muss ihnen ja klar sein. Ja? Also in dieser Szene und in dieser politischen Ebene, da gibt es einfach nichts umsonst, ja? Sondern wenn man da bestimmte Posten erreicht, dann hat man dafür auch was getan. Man muss auch, denke ich, von sich selber Dinge preisgeben, bestimmten Eliten, die sie später gegen einen selbst verwenden können, als Sicherheitsmaßnahme. Und das ist entweder explizit klar oder implizit muss ihnen das klar sein, meiner Meinung nach. Aber es ist auch ein ziemlicher psychischer Druck, die dann ja ausgeliefert sind im Endeffekt bei der ganzen Geschichte. Und die Frage ist, ist die Macht, kann die Macht oder Geldgier oder Erfolg, kann die eigentlich so hoch sein, dieses Interesse daran, dass man sich den psychologischen Druck dann ausliefert? Offenbar ja. Also natürlich stehen die unter psychologischem Druck. Aber anscheinend ist Macht und Geld so erotisierend oder so wichtig, ja, dass ich das in Kauf nehme. Und ich muss ja eigentlich auch feststellen, selbst wenn ich mich dann Bundeskanzler nennen darf oder Verteidigungsminister, ich bin ja nur eigentlich ein Werkzeug. Natürlich bin ich das, wie man an Guttenberg zum Beispiel sehen konnte. Man kann mich ganz schnell absägen, wenn man will. Ja. Aber es gibt anscheinend genügend Charaktere, die sich durch sowas bestechen lassen. Ja. Oder wenn sie nicht mitmachen, die dann auch anders da vielleicht beseitigt werden, wenn sie keinen Leich im Keller hat. Man kennt ja auch genug Beispiele dann in dem Fall, ne? Ja, das sind eben die einfach dann glauben, sie haben jetzt ein Amt und können tatsächlich eigene Politik machen. Die haben das System noch nicht richtig verstanden. Was wäre jetzt vielleicht so, nachdem Sie ja damit Erfahrung gemacht haben und gesammelt haben, was wäre so Ihr Rat vielleicht, was sich ändern könnte oder was gemacht werden könnte, um daran dass sich allgemein was verändert? Also wir müssen diesen Eliten die Luft rauslassen. Ich habe gerade davon gesprochen, wie manchmal einzelnen Personen dieser Eliten von der Elite selbst die Luft rausgelassen wird, wenn sie aus dem Ruder läuft. Aber wir haben das auch in der Hand, diesen Eliten die Luft rauszulassen, durch Berichterstattung, durch Offenlegung. Nichts ist so tödlich für diese Leute wie Öffentlichkeit. Und daran müssen wir alle arbeiten, arbeitet ihr auch. Ja, also im Endeffekt egal, wer die Leiche im Keller ausbuddelt, dann rein theoretisch, sage ich jetzt mal, ne? Oder wie Sie ja sagen, mit der Luft rauslassen. Ne? Wie ist nach deiner Meinung nach im Moment die weitere Entwicklung? Im Moment tut sich ja sehr viel, allgemein im Weltgeschehen. Es hat sich ja viel verändert. Man hat die Ukraine-Geschichte, man hat überall Brennpunkte im Moment. Das war jetzt die Diskussion ja selbst sogar, dass die Bundeswehr geübt haben soll, im Inneren einzusetzen. Zum Beispiel, wenn Bürgerkriegssituationen oder sowas waren ja Übungsszenarien, die gelaufen sind. Was ist so Ihre Meinung so in der Entwicklung, was so in der nahen Zukunft kommen könnte? Naja, das angloamerikanische Imperium oder besser gesagt die Sieger des Ersten und Zweiten Weltkrieges setzen jetzt zum Dritten an. Da gibt es noch ein großes Stück Kuchen, das haben sie noch nicht vereinnahmt. Ihr Einflussbereich hat sich ja gewaltig erweitert durch den Ersten und Zweiten Weltkrieg, aber jetzt gibt es immer noch ein ganz großes Stück Kuchen auf dem Globus, das da liegt. Das ist also Russland und China. Und das ist sozusagen der nächste Job, den es anzupacken gilt aus der Sicht dieser angloamerikanischen Eliten hauptsächlich. Aber auch Frankreich spielt noch mit dabei. Die Sieger des Ersten und Zweiten Weltkrieges arbeiten am Dritten, das ist ganz klar. Um im Endeffekt dieses Gebilde von der NWO im Endeffekt zuzumachen und dass sie dann das eigentliche Ziel dann ursprünglich erreichen wollten. Aber wie könnte jetzt eine Lösung aussehen oder was kann jeder Einzelne tun, um dass es nicht zu dem Szenario kommt? Weil es kann ja nicht in unserem Interesse sein, dass irgendwann da wir eine NWO-Geschichte haben, so wie das ja dokumentiert ist oder so wie das zu erwarten ist oder so wie es von, ich sag mal, Insidern ja auch gesagt wird. Was wäre jetzt so eine Lösung, was jeder tun kann? Also das ist eigentlich einfacher, als man denkt und ganz viele machen das ja schon. Ja? Also zum Beispiel, was ganz wichtig ist, der Propaganda einfach die Kraft abschneiden, die Kraft nehmen, der Kriegspropaganda. Kein Krieg kann stattfinden ohne Propaganda. Und das funktioniert ja auch schon. Die ganzen Mainstream-Medien sind ja zurzeit am Kollabieren sozusagen. Ja? Und daran müssen wir weiter arbeiten, dass diese Medien ihre Macht verlieren
dann kann man zum Beispiel auch schwerer Kriege führen. Aber ich glaube, es gibt auch andere Ideen. Jeder Mensch hat vielleicht eine andere Idee. Was sehr wichtig ist, ist natürlich die sogenannte Zwangsgebühr verweigern für die öffentlich-rechtlichen Rundfunkanstalten. Denn wir bezahlen damit sozusagen die Propaganda für den Tod unserer eigenen Person oder unserer Kinder oder unserer Enkelkinder, wenn wir diese Propaganda nicht unterbinden bzw. weiter bezahlen. Das geht ja nun gar nicht. Das ist mal das allererste, was jeder überschaubarerweise tun kann, diese Medien nicht mehr bezahlen. Und zwar von jetzt an, sofort. Auch keine Drohung, nichts, keiner Drohung nachgeben. Und eine Möglichkeit, wie das gehen könnte, hatten wir ja heute Morgen von Andreas Klaus gehört, im Endeffekt, dass jeder auch wieder souverän ist, beziehungsweise auch dementsprechend dann mit Fragen, die überhäuft, anstatt irgendwelche Erklärungen zu bringen, weil die werden abgebügelt. Ne? Ja, genau. Also ich habe jetzt diesen Vortrag nicht gehört, aber in diese Richtung, wie du das dargestellt hast, geht das. Und es ist ja so, auch wenn man einen Berg besteigt, sollte man nicht immer gleich an den Gipfel denken, sondern an den ersten Schritt. Das fällt mal leichter. Und was habe ich hier vor mir? Hier habe ich zum Beispiel öffentlich-rechtliche Rundfunkanstalten, die wollen mich erpressen, sie zu bezahlen dafür, dass sie mein Land kaputt machen durch einen Krieg, indem sie uns in einen Krieg reinziehen. Da kann ich nur sagen, das Risiko kann jeder auf sich nehmen, das zu verweigern und zu stoppen. Ja, dann danke ich für dieses Schlusswort im Endeffekt, dass wir dass jeder aufpassen soll und das stoppen kann oder selbst in der Hand hat oder auch, ich sag mal, die alternativen Medien unterstützt. Es gibt genug Informationen, auch an Buchmaterial und verschiedene Dinge, die Kongresse, die immer mehr stattfinden. Wir hatten eben ein Gespräch mit dem Lars Mehrholz gehabt, mit den Mahnwachen, dass halt immer mehr Leute aufwachen. Das ist eigentlich das, worum es eigentlich gehen sollte, würde ich nach meiner Meinung nach sagen, oder? Ja, auf jeden Fall. Es ist sozusagen fast so etwas wie eine Erweckungsbewegung, die hier stattfindet, ja, an der ganz viele mitarbeiten, selbstverständlich auch Menschen wie ihr, die schon seit Jahren auf diesem Gebiet unterwegs sind, was eine tolle, tolle Sache ist. Und dafür bin ich auch wahnsinnig dankbar, dass es da so viele Mitstreiter und eigene authentische Streiter gibt für mehr Öffentlichkeit und auch für die Öffentlichkeit von Sachen, die sonst nicht veröffentlicht werden. Und dafür muss ich mich bedanken.